Hoi zusammen, do isch Crown Cletus oder Chris. Willkommen bei Folge 8 vom Let's Play von State of Decay. Legen wir gleich los. Ich hoffe, euch geht's gut. Es ist langsam Tag geworden, coole Sache. Wir sehen dort, die Schlafstätte steht. Und der Trainingsbereich steht auch. He? So he'll come see Ed next? Sauber. Yeah. Only, you're going to need to go get him. From the sound of things, they're penned in pretty good. Great. Also. Okay, I'm on my way. Und wir gehen You hier might her. want to come back and restock. Sechs Stimmen hat das You don't bekommen. want to rush in unprepared. You might want to go check out that Armee army hat camp. eigentlich nicht wirklich No viele telling how Stimmen long they'll bekommen. be there. Eine. Und ich glaube, vier waren für noch ein bisschen lauter. Das kann ich dir auch noch machen. Herzlichen Dank für die Teilnahme. Headed out. Hat ausgezeichnet funktioniert mit diesen Likes, gell, und meinen Comments. So. Ja, bei Tag sieht es schon viel freundlicher aus, das Dörfli. Und vor allem sieht man so wenigstens ein Mühe weiter. Nein, Scheiße, bin jetzt bei der Armee I'm gonna have to hergefahren. ask you to Fuck! move along. This area is under quarantine. No civilians allowed. Shit. Listen, man. We need some help here. A bunch of us are crammed into the church and we. Hey, let me stop you right there. This is not a rescue mission. Best thing you can do is go home, lock the doors, and shoot anyone paler than your average geek. The fuck? How can you just ignore this? Move along, please. Oh, krass. Könnte ich die jetzt fertig machen? Ja. Ich gehe jetzt schnell den anderen retten. Hey, nein, vor allem, wo ist jetzt mein Geil? Ah, da vorne, easy, cool. Nur nicht durchdrehen. Nein, das Game, das ist so wicked. Ah, jetzt fahre ich in die falsche Richtung, cool. Alright. Die Zombies werden mal schnell ein bisschen ignoriert. He? They're not. We're on our own. Zombie-Horde. Fuck 'em. We've survived this Ja, long. super. Ja, super. Ja, super. Der geile Karren mal schnell ins Sand gesetzt und Zombie-Trouble. So. Oh. So. Ja, shit, den bringe ich hier nicht raus. Hey, schön, doch kann man auch schön in den Boden reinschauen. He? Wow. Das Game ist einfach too much. Jetzt hoffe ich, dass ich hier irgendwie raufkomme. Da hinten stürmen auch schon wieder Zombies her. Hey, nein, ich habe mich hier komplett eingesetzt. Was kann ich jetzt machen? Ah, sie können hier durch, hä? Sie können hier durch. Ah. Zum Glück habe ich genug Medi-Zeug. Hey, nein, aber das wäre richtig viel. Cool, zum Glück kann man auch ein bisschen ausweichen. I need a breather. Fuck, hey. Also. Ja, was wollen wir denn? Das Taxi oder da hinten der Pickup? Eh der Pickup. Pickup hat Style und wir müssen, glaube ich, eh da rauf. Das ist, glaube ich, mein schöner Karren explodiert. Yeah. Ja, genau, wir müssen da rauf. Mit der Norma unterwegs. Schön der Sonnenaufgang. Ja, da schlägt eben das Gamerherz gerade wieder ein bisschen höher. Zombie-Horde, die neben dem Pfosten steht. Gratuliere, Jungs. Oh nein, jetzt habe ich die Tür abgeschlagen. Ja, das war nicht unbedingt vorteilhaft gewesen. Jetzt wo ziggert echt der Letzte rum. Ah, ja, genau. Jetzt haben wir sie gut. Jetzt geht es woher. Ich will noch schnell schauen, was am Ende von diesem Strössli ist. Ah, das ist irgendwie der Friedhof oder so. Ja. Ich ziehe jetzt hier schön weiter. Irgendjemand will mir wieder etwas erzählen, das ist gut. Ah, da. Ah, da ist auch so ein kleines Killeli oder so. Hey, chill's grad mal, hä? Das hier kommt hier zu säckeln. Das mit dem Ausweichen geht gut. Endlich habe ich das ein bisschen geschnallt. Nein, nein. Aber die Waffe. Langsam ist meine Waffe durch. Und der treibt durch. So. Wow. Jetzt müssen wir ein bisschen sparsam sein. I need a breather. Scheiße. So, aber jetzt schnell ein bisschen Knarren. Oh. So. Okay. Oh nein. Oh nein, der Specki. Oh. Jungs, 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 das sieht schlecht aus für mich. Ich muss abhauen. Verpiss dich. Verpiss dich, du scheiß Zombie. Nein, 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 nein. Weg, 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 weg. Hey, nein, Jungs. Hey, nein, Jungs, ich bin down. Shit, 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 shit. Komm, hau dir das Zeug rein. Oh. So, da nehmen wir noch eine Ladung. Oh, ich bin richtig in Schwierigkeiten. Ich bin richtig in Schwierigkeiten. So, Pumpi hat mir das Leben gerettet. Hey Giele, ich bin schnell ein bisschen still geworden, aber ich musste mich auch konzentrieren. Verdammte Scheiße, das ist jetzt nicht gut gelaufen. So, jetzt muss ich schnell ein bisschen. Jetzt wollte ich echt schnell ein bisschen chillen hier. Aber jetzt habe ich natürlich Zombies angelockt. Jesus Gott! Jesus Gott! Hey nein, ich muss da weg! Ich muss zum Car kommen. I need a breather. Schnell ein paar Dinge einwerfen. So, weg da, weg da, weg da. Komm schon, komm schon. Hey nein, hey nein, hey nein, hey nein, das ist weg. Hey nein, hey nein, hey nein. Hey nein, hey nein. Was müsst ihr da mit anschauen? Kann ich da irgendwie rauf? Nein. Oh. Jetzt bin ich nur noch im Ecken. Schön, schön ausweichen, ausweichen, ausweichen. Ohne Ende ausweichen. Hey nein, da ist einer. Something's still moving around in Da ist einer. Heiliger. Hey, nein, frag mich nicht, wenn ich das jetzt überlebt habe. Wobei, ich bin ja noch nicht, ich hab's noch nicht geschafft. Hey. Jesus Gott, hey. Come here. Jesus Gott. Jetzt zieh ich die ganzen Zombies rein, die da auf uns zuzäckeln. Hey, nein, yes. So. So. It's the freaks we really got. Lead the way. Was will er machen? Let's roll. Die Siechen fertig machen, oder was? Behind us. So, Achtung, jetzt kommen die irgendwie, genau, Zombies zäckeln. He? Die werden jetzt von dem angezogen. Also komm, wir müssen abhauen. Schön, der Wecker hat es voll gebracht hier. Ich komme das anderes Mal hier zurück. Hey, ich habe nicht einmal mehr ein Reifen vorne links. Wow. Also gehen wir mal schauen, was da oben abgeht. Hey, das Game ist wicked. Das Game ist wicked. Engaging. Aha, fertig machen, hä? Ui, ja, das ist so ein grosser, hä? Ja, schön. Da hätten wir. Wie kann ich da abschütteln? Am besten hier durch. Nein, nicht brechen. Da. Nein, komm, verzieh dich. Ja, schön, danke. Wow. Also. Der grosse Zombie war ja wohl kein Problem gewesen. Schnell den Karren genutzt, aber wow, ist das wicked gewesen, hey. Fuck. Wirklich fast Attention, abgekratzt. all civilians currently squatting in this godforsaken Schnell valley. etwas trinken. This is the army. And since you apparently can't figure it out for yourself, we are better armed, armored, and equipped than a bunch of drunk hillbillies with hunting rifles. So don't go thinking you can force us to take you away from all of this, because we will shoot you. Thoroughly. Schnell ein Doppelalarm für Zombies. Yes, Giele. Kommt. Ihr Assis. Ihr schimmligen Siechen. Das gibt es Schöne, wenn ich hier runterkomme. Zieht nach rein, wie lange das ist. Oh yes. Oh yes. Das ist noch. Oh. Das war noch die kleine Rache gewesen für den Angriff, die Rasse. Hey, nein. Jetzt ist schnell einer vor dran kleben. Ja. Also, ich muss mich jetzt so wirklich aus dem Staub machen, sonst nimmt das kein gutes Ende. Spannung ist garantiert bei diesem Game. Spannung ist garantiert. Okay, zurück zum Hauptquartier in dem Sinn. Schnell schauen, ob wir hier irgendein besseres Fahrzeug finden. Oder sonst irgendetwas Gäbiges. Okay, aufpassen, da werden ein paar warten. He? Nein, das kommt nicht gut. So, gerade fertig gemacht hier hinter der Tür. Schön einfach reinschnetzeln. Ich habe noch Energie, das kommt gut. Das ist schön. Die Waffe ist auch noch. Nein, jetzt ist sie nicht mehr ganz. So, schnell weg. Oh, das gibt einen schönen. So. Damn, I'm tired. Da wartet noch ein Zeitchen. So. Jetzt schnell durch etwas durchsuchen. Machen wir auch ein bisschen Lärm. Nehmen die mit. Cool. Sit tight. I'm Die bringing können wir this noch stuff gut home. ausrüsten. Roger that. We'll be Sauber. waiting. Jetzt haben wir sogar wieder eine scharfe Waffe. Das ist perfekt gelaufen. Jetzt sogar eine zweite. Cool. Inventory ist jetzt aber voll. Ziehen wir raus zum Karren. Wow. Ja, ich bin jetzt gerade wieder meine ganze Energie am Verbrennen. Aha. Nein, das hat nur noch geklickert. Also, ich muss schnell zum Karren ziehen. Ich muss unbedingt schnell zum Karren ziehen. Ja, aber es hat's gebracht, der Snack hat's echt gebracht. Ich muss meine Strategie allgemein ein bisschen ändern, würde ich sagen. Wow, die haben mich rausgerissen. Also, ich säckle, ich säckle. Ich ziehe durch. Du einer ist nämlich gerade gekillt jetzt. How's it going? Lots of zombies right Ja, behind you. ja, voll. Oh, keine Energie mehr. Ich bin voll down, energiemässig. Energiemässig down. I'm out of ammo. Und noch gerade verschossen. Ah, keine Ahnung, wie ich das schaffe. Zieh dich rein. Yes, danke vielmals. Mai hat mir den Arsch gerettet. Lecke. Komm. Hey, nein, merci vielmals. Halleluja, ist das jetzt ein Abenteuer gewesen? Ich glaube es nicht. Action satt. Absolut dürnig. Ich habe relativ viel jetzt Energie eigentlich So, und Medis you were verbraucht. up on Mount Tanner the day you found us. Yeah. Ja, endlich My wird das dad mal was up there angesprochen. that day. You know, my dad who's been missing ever since. Anything you want to tell me? Yeah. I guess it's time. Your dad, he didn't make it, Lily. I'm sorry. Thank you. I mean, I kind of already knew, but it's good to hear it out loud. Ja, aber gleich ein bisschen strange, dass du so lange gewartet hast. He? Nicht There you sagen. go. Don't say I never gave you nothing. Yeah. Gute Sache. Also, Pumpe haben wir keine Schüsse mehr, die legen wir weg. Die wird auch teuer sein, wieder rauszunehmen. Nein, die behalten wir, sorry. Dann hier. Der macht das Zombie verschwinden, genau. Und der macht, dass sie kommen. Die könnten wir lassen. Pistole. Maschinengewehr, okay. Ja, ich weiss eben nicht genau. Eigentlich haben wir zu viel Zeug dabei. Moment schnell. Zombies verscheuchen ist gut. Nein, Zombies ablenken ist gut. Sorry. Wir legen den ab. Wir legen Pumpe gleich ab, jawohl. Dann haben wir auch noch Pistolen, Munition für die Pistolen, einen Schalldämpfer, falls nötig, und zwei Macheten. Ich denke, das ist gut ausgerüstet so. Also, jetzt muss ich schnell mal schauen, was eigentlich so abgeht. Er ist müde, ich könnte einen Energy Drink reinhaben, aber ich wechsle sonst jetzt mal gerne zur Maya. Genau. Kann er sich ein bisschen erholen. So, und ich sehe jetzt, bei ihr ist die Situation folgendermaßen. Okay. Cool. Ah, sicher, kann man da gar nicht aufleveln, oder was? Also mal schon, aber dann keine Skills, hä? Okay, cool. Gehen wir schnell noch schauen, was wir hier alles reinhaben können. I saw a few of those army jeeps driving around while I was in Marshall. That's great. You should go talk to them. I don't know. Didn't look like they were doing much of anything, just driving around, watching. What? Nah, I wouldn't worry about it. I'm sure they're just the advanced scouts. The main force is gonna be here any day, and they're here to take care of us. Hey, Would I lie to my favorite little sister in the whole world? Also, wir tun hier schnell ein bisschen Punkte und Essen investieren, um 10 mehr Stamina für alle zu bekommen. Da bräuchten wir dann noch ein bisschen mehr Material. Also, ich probiere das gerade mal schnell. Cool, 10 Minuten, das werden wir nicht mehr das Mal sehen, aber sicher beim nächsten Mal. Jetzt hier Hunting Rifle, das ist cool. Das sieht gut aus, sie ist eigentlich gut beieinander. Tun wir den rein, dann wird der repariert. Alles klar. Gut, mal. Ich denke, so kommen wir gut vorwärts mit ihr. Und jetzt haben wir sogar noch kurz ein paar Minuten Zeit, noch zwei, drei Sachen zu looten. Ich würde sagen, wir schnappen uns schnell das Haus. Da steht hier eine Karre nebendran. Da sollten wir eigentlich relativ schnell vorwärts kommen. Das Game ist sowas von hammer cool. Oh, lueg. Scheiße, Mann. Dem Matt geht es immer schlechter. Da müssen wir unbedingt schauen, dass wir einen Doktor finden. Die Frage ist einfach, wo. Ich weiss jetzt nicht, ob es nicht mehr eine Mission gibt. Also da ist eine Zombie-Horde. Gehen wir auch schnell rein, ohne grossen Aufsehen zu regen. Wow, wo ist jetzt das hier gelandet? Da hinten, komm, verzieh dich. Und fertig. Danke. Das ist ganz eine gute Waffe. Gibt es hier irgendeinen Hintereingang? So. Wow. Ja, genau. Jetzt ist sie auch schon wieder all da. Wow. Und wir haben hier auch noch so einen Schreier, so einen mühsamen. Aber sie ist zum Glück eigentlich noch flink zu Fuß. Wie viele Zombie haben wir hier noch? Von hinten kommt noch einer, gut. So, schnell her, den fertig machen. Mit dem auch. Oh nein, mal, der hat zum Glück noch gelenkt. Oh ja. Schön können ausweichen. Am Stück Scheiße, mal einen montieren. Jawohl. Da ist down, cool. Also, und jetzt gehen wir auch vorne zur Haustür rein. Und ich hoffe, dass wir ein paar gute Materialien finden. Dort drinnen wäre einer gewesen, hä? So eine nette Dame. Auch schön. Der Move ist so unglaublich wertvoll. Soll ich echt schnell ein bisschen Krach machen? Ja. Ja, jetzt geschwingen alle drumherum fertig gemacht. Cool. Wir nehmen alles, was wir brauchen können. Okay. Looks like no zombies were close by. Okay, so ein bisschen zum Reinhauen. Jetzt ist das Inventory schon voll, aber gegebenenfalls schmeißen wir einfach etwas raus. Also den Doktor müssen wir holen. Ja, seht ihr, jetzt gibt es Material, das ist gut. I'll run this home. We'll see you soon. Ah, da hinten! Wow, der Doktor! Halleluja, und ich sage, wir haben nicht mehr so viel Zeit und dabei möchte ich dort eigentlich schon extrem gerne schnell her schauen. Wow, also ich muss Gas geben hier mit dem kleinen Tuneten. Ist das ein Loop oder was? Oh, das zieht aber schön an. Good thing my tape recorder was running. You're gonna want to hear this. If you're hearing this, we could use some help. Sounds like they're in a bad spot. I want to offer them a hand. So, wir schnell da und dann hätten wir das. Wow, ja, die Physik ist aber auch ein bisschen eigenartig. Ja, aber der ist sauber, der Karren. Ich bin überrascht. Ich bin wirklich überrascht, wie viele verschiedene Fahrzeuge das es gibt. Cool. Schnell abladen und dann schnell zum Dottore hinterfahren. Das liegt ja wohl schon noch drin. Zwei, das ist gut. Also zur Sicherheit, den können wir wegtun. Den Schalldämpfer tue ich auch mal weg. Ja, nein, komm, behalten wir den. Ein Slot, zur Sicherheit. Flitzen wir zum Dock hingern. Mit unserem neu gefundenen. Ja, seht ihr, da steht noch irgendetwas mit Sport auf der Seite. So geil. Einfach jetzt nicht zusammenlegen auf den ersten Meter ist das Ziel. Ja, nein, das ist Wahnsinn, wie der zieht. Jetzt müssen wir dann wieder bei den bekloppten Armee-Typen durch, glaube ich. Oh. Ja, sorry. Eigentlich kann ich jetzt nicht hupen. Mehrere Zombie-Horden, nicht schlecht. Aber eigentlich wollte ich nicht den Karren schrotten, darum ziehe ich jetzt einfach weiter. Jetzt ist die Frage, welche Abzweigung. Wer ist da oben? Aha, dort kann ich auch wieder so eine Leidensicht zerstören. Also wir müssen hier links abbiegen, sorry. Gut, ziehen wir mal ins Hinterland hier. Schön ist es, ein bisschen bewölkt. Geil wäre, wenn es noch ein bisschen regnen oder stürmen. Kommt vielleicht noch. Ist vielleicht nicht möglich. Kommt dann vielleicht auf den PC. Und auf die PC-Version bin ich wirklich schon extrem gespannt. Und dort sollte dann echt ein bisschen mehr möglich sein. Fuck! Fuck, fuck, unsere neue geile This is an Karre. Open message to any survivors in Trumbull Valley. Shit. Marshall Municipal Courthouse is a safe place. Soll ich echt hier rechts raufziehen hier? Und hoffe, dass ich hinten beim Gebäude eine Karre finde. Ja, ich sehe Karren, aber ich sehe hure viele Zombies. Scheiße. Zieht euch das rein, wie viele Zombies das da sind. Ja, nein, ich hoffe, sie säckeln jetzt alle zu diesem Explosionsgeräusch her. Schauen wir mal die dummen Siechen an. Und ich muss jetzt schnell ein bisschen Stealth machen, weil ich habe Schiss, dass wir die schon wieder verarschen. This is Judge Lawton. Earlier today, our scouts informed me that they have identified multiple infestations Einer hat in the mich gesehen. Downtown Marshall area. Based on this information and for your own safety, I'm declaring a lockdown effective immediately and until further notice. Okay. This is a matter for the police and they will deal with it. Ich muss schnell zum Karren säckeln hier. Von einem Büschli ins andere. In diesem Haus wäre sicher noch geiles Zeug, weil so viele Zombies verarschen mich nicht. Also jetzt. Oh nein, jetzt haben sie mich gesehen. Jetzt muss ich es wagen. Jetzt muss ich es wagen. Und ziehen, und ziehen, und ziehen, und ziehen, und ziehen, und ziehen. Yes, das hat gelangt. Da wäre auch noch Karre gewesen, oder was? Ja, egal. Hauptsache ich habe jetzt einen. So eine richtige Ami-Familienkutsche. Moment schnell, der Dottore ist doch irgendwo da hinten jetzt gewesen. Yes, es geht, da ist wieder einiges. Bin ich da jetzt auf dem richtigen Weg? Jawohl. Also, scheiß auf Zombie. Ja, nein, komm, die nehmen wir noch schnell. Die paar Verbleibenden. So, gut, schön, das wäre noch der letzte hier. He? Genau, merci. Es zählt auch eh nur zu den Statistiken, wie viel das man gekillt hat. Oder vielleicht gibt es nach 100 Zombie-Horden auch irgendetwas ganz Spezielles. Da gibt es noch viele Abzweigungen, die man sich auch anschauen kann. Aber da müssen wir schon wirklich sehr gut bewaffnet sein. Und ich frage mich auch, ob man vielleicht mal noch bessere Ausrüstung bekommt. Das heisst, keine Ahnung, so eine Schutzweste oder so. Wow, da oben ist auch eine schöne Villa. He? You can kindly fuck right off. Okay, der will uns loswerden. Der hat noch nicht begriffen, dass wir ihn eigentlich wollen unterstützen wollen. Dort oben ist der Typ. He? Ich hoffe, wir werden jetzt nicht gerade erschossen, einfach auf dem Weg hier aufwärts. Das war mal ein geiles Gebäude gewesen. Where's Doc Hansen? We need to get going. Doc says Eli ain't good to move. So we ain't moving. Aha, ein bisschen angetrunken. But there's a whole mess of them fuckers working their way over here. That's right. I'm gonna go check on Eli. Ist das Now, Book it's of your Eli? call whether you want to help or be a pain in my ass. 'Cause I'd be more than happy to nail you to a tree and use you as bait. Shut up, you faggot. All right then. Let's get to work. Oh, dieser kann durch die Türen durchziehen, das ist nicht schlecht. Also, ich hoffe, dass man jetzt kann pausieren, abspielen. Hey, lass jetzt mal. Die Türe geht dann noch im Nachhinein auf. Wunderschön. Ich gehe jetzt da mal schnell rein, step inside. Und dann hoffe ich, wie gesagt, dass ich doch When they save. come, Yes, look. there's gonna be a lot of them. We need to set up defenses where we can. All Okay, right? cool. Ich freue mich schon drauf, aber wir müssen jetzt wirklich, wirklich aufhören, sonst geht das ewig. Ich könnte noch lange weiterspielen. Hey, merci vielmals fürs Zuschauen und für den Support. Es freut mich, dass das Let's Play doch wirklich noch auf reges Interesse stößt. Das Mal gibt's leider nichts zu entscheiden, weil wir das nächste Mal einfach durch das Haus verteidigen. Aber wenn der eine oder andere irgendeine abgefahrene Idee hat oder etwas möchte erwähnen, das ich ausprobieren soll, einfach sagen. Um Tipps bin ich natürlich auch immer wieder froh. Ich wünsche euch einen schönen Tag. Macht's gut. Ciao zusammen.